Danke für diese 2000 Klicks, ich hatte es nie gedacht. Diese 2 Videos von der Mercedes und von Subaru sind schon einige Jahre alt. Und ich habe eigentlich kein Videomaterial mehr. Falls ihr mehr für solche Sachen sehen möchtet, die dann auch etwas besser sind und falls ich etwas mehr erklären sollte, dann schreibt es bitte unten in den Kommentaren. Wenn das so ist, bleibt dran. Viele Grüße, euer Holländer. Doei!